Hello. Hello, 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 hello. Hello, hello, hello. Ja, Dunnersdog, wie geplant, gibt's en Stream. Zum Lostringe. Ja. So, Mando ist die Woche noch im Umzugsstress, also nach Umzugsstress, also im Aufbau und so weiter. Deswegen übernimm ich die Woche die zwei Streams. Und ich hab's Gott sei Dank heit geschafft. Ja, heit waren die do, die haben sich unsere Küch angeschaut, weil mir zogen ja dann aa um. Deswegen heit e bissel später als geplant. Mal schauen, vielleicht tun mer trotzdem e bissel länger, also so Viertel noch 9 bestimmt. Und dass mer kaa Zeit net verlosen, dät ich sagen, gehn mer gleich einmal spielen. Da mal die Segel setzen. Ich hab e bissel umgebaut. Gestern noch so spontan, e halbe Stund, so nach Feierabend e bissel zum Oberkommen und so weiter. Ich hab aa Items geholt. Und zwar diese hier. Was ist mit Baumwollstoff? Schaut scheiße aus da in dem Moment. Baumwollstoff. Ist der auf Überfahrt, oder? Baumwollstoff. Reicht die Baumwollding vielleicht net, oder haben mer da noch zweng umgebracht bis jetzt? Baumwollstoff. 250. Jetzt bringen mer 300. Das wird aber aa net gelangen. Ich glaub, mir brauchen da e zweites Schiffchen. So e Walross oder so. Ab auf die Route. Auf ihre Leila. Ah ja. Das geht ja noch besser. Haben wir noch ein Ölkonto? Doch. Oh. Ja, Tanker bereit. Gruppe umbenennen. Und zwar werden wir das Ganze umbenennen in, das kann man öfter machen? Wie weit geht denn das da noch? Oh, nimmer weit. Okay. Dann nehmen wir da einmal, was haben wir denn da hier drin? Kap. Kap und Enbesa. Da kann man groß schreiben. Enbesa. Kopieren, nehmen wir da die Nummer 6. Nummer 6 da genau anschließen. Und das ist dann Enbesa. Nummer 7. Enbesa. Dann haben wir nämlich das auch schon mal. Die Händlerroute da ist zerstört. Ich weiß nicht, wo ich einen Schoner hab. Ja, ist egal. Seife und so weiter wieder Verkauf. Ja, das passt aber noch. Händlerrouten. Dann haben wir nämlich noch Enbesa und so weitere Verteilung. Ins Kap nämlich und so. Eigentlich ist das Neue Welt. Enbesa auf der Nummer 4. Beziehungsweise 5. Aber egal dabei. Das sortier ich dann offscreen einmal. Auf alle Fälle müsste man mir da mal ausbauen. Das kost uns ja net allzu viel. Volltreffer. Dann hammer nämlich do widder schöne Produktion. Un Düngesilo kann ich noch net benutzen. Leider. Mir brauchen allerdings für unsere Gelehrten in Crown Falls Gelehrtenbedürfnisse noch e bissel mehr. Und zwar Hibiskustee, Wattküchen und Wandteppiche. Für Wandteppiche brauchen mer Indigo. Für Wattküchen brauchen mer aa noch e bissel was und ansonsten schaut's eigentlich schon relativ gut aus. Problem is nur das, ich hab da allgemeines Problem mit der Versorgung unserer, wie soll ich das sagen? Mit der Versorgung unserer Einwohner. Es ist einfach aktuell e kleines Problemchen. Klein, groß, wie auch immer, ist egal. Stromverbindung wird schon langsam schwach. Braucht vielleicht noch mehr Stromverbindung. Strom. Eigentlich müsst ich die komplette Produktion irgendwo anders hinbauen. Wie viel Strom hammer denn mir überhaupt? Da unten is nämlich schon Sense. Ja, dann hammer e bissel mehr noch. Aber aa nimmer weit. Wie geht die Dinger da? Aber ich brauch Fleischkonserven en masse. Eigentlich genau gesagt doppelte. Bier gelangt aa nur so grad. Pelze is von Haus aus e kleines Problem. Kann ma aber jetzt herstellen, aber ich hab kee Jagdhütten net. Brillen is noch immer e Problem. Und Hochräder. Is aa immer noch e Problem. Es empfiehlt sich, einen Helm zu tragen. Weil eigentlich soll die Produktionen mit Handelskammernbau. Dät sich so e Insel do schon anbieten. So e riesengroße Insel. Auf so e riesengroße Insel kann ma halt aa Einwohner machen. Ich kann dort Einwohner weg, da kann ich momentan net. Mö. Das war jetzt noch gegangen. Auf alle Fälle können wir wieder mal aufsteigen lassen, hätt ich jetzt gesagt. So. En ganzen Block vielleicht? Oh. Jetzt fehlt's Baumaterial. Acht. Immerhin hammer en Stufe 4 dazu gekriegt. Das nenne ich einen Höhenrausch. So, Einwohnerzahl steigt. Frachtschiff steht bereit. Is schon mal ganz wichtig fürs Erste. Und der Hafenbereich is eigentlich aktuell schon mal gut bedient. Schienen besetzt. Normalerweise können gar kee Schienen net besetzt sein. Ja, dreispurige Schienen-Dings, die Bums, die da. Genau, jetzt hab ich das Item da mal. Weil das Item eigentlich aktuell relativ gering in Verwendung hab. Beziehungsweise net wirklich notwendig hab. Aber naja. Die Frage is, was treiben wir da jetzt? Haben wir schon drei, ja. Ingenieurshaus. Ich kann schon e paar Hochhäuser für die Ingenieure machen, nutzt ma nur aktuell relativ wenig. Aber ich brauch jetzt halt. Endlich gibt es wieder was zu essen. Na. Oh. Das is der Hibiskustee. Das Ganze is eh kee drin. Hibiskustee, Wandteppich und Dings, die Bums, die. Wo is des? Was hat des da zum Suchen? Ja, da einer. Meine Augen. Und des da aa. Gehst du aa da hinten? Wobei, du hast anscheinend funktioniert. Der Nicht-Angriffspakt wurde beendet. Der Nicht-Angriffspakt wurde beendet. Es wäre in der Tat viel zu einfach gewesen, im Namen Ihrer Majestät Zähne zu. Ich sehe, Sie haben Bissel Money. Gib es einfach her. Gib es einfach her. Mö. Inaktive Schiffe. Das is a kleine Flotte. Haben eigentlich viere. Die alte Welt schicken. Neue Befehle? Nehmen wir die. Natürlich schön edel aus, aber das passt da. So, jetzt könnt ihr einzeln segeln. Dann fahren wir mal kurz um auf. Mehr als bereit. Königlich. In die Takelage! 1701 ist das der Skin. Okeli dokeli. So, das läuft jetzt. Was is mir da noch gegangen? Normal nix mehr, oder? Tonpfeifen haben wir auch schon dabei, das passt eigentlich alles. Nur Wattküchen haben wir grad im Moment nicht. Die kann man noch versorgen. Da dazu braucht man eigentlich Items, wobei für den Anfang is egal. Zwei und zwei. Das heißt, wenn ich eigentlich eins und eins baue. Wie kann ich helfen? Was auch leicht. Einmal Teff. Einmal Gewürz. Kleine Fische müssen darauf achten, mit wem sie schwimmen. So, dann drehen wir das da mal ein bissel. Dann geht sich nämlich das da aus. So. Dann brauchen wir, wie gesagt, noch einmal das. Nicht ganz, ein bissel zu viel. Das ist egal. Dann haben wir jeweils vier davon. Brauchen wir zwei Mühlen. Die braucht man wahrscheinlich nachher. Wobei, ist scheiße wegen die Items. Dann haben wir da genau 40 zu viel. 40 war vielleicht ein Lagerhaus. Machen wir es so. Genau, dann gingen im letzten noch zwei. Okay, dann machen wir's wieder so, wenn dir das da lieber ist. Es braucht nicht viel, um mehr Land zu. Es mangelt an Arbeitskraft. Es mangelt an Arbeitskraft. So, jetzt ist nimmer so viel zu viel. In Little Wallet. Es mangelt an Arbeitskraft. Ach du Kacke. Ja, okay, gut. Ich mein, ja, hast du nicht gesehen, ne? Ja, ich kann grad nix tun. Bin machtlos. Leider Gottes. So, da halt ist eine auch nicht drin. So, jetzt hätt ich alle auf. Items. Und da das Gleiche. Das passt. Das haben wir schon mal ganz gut aufgebaut. Dann brauchen wir allerdings ein paar Mühlen. Die bauen wir aber jetzt einfach mal um. Genauso wie Hibiskustee und den ganzen Schund. Bauen wir das einfach mal da her, was so ist. Also, brauchen wir zwei Teffmühlen. Zwei Stück. Und vier Wattküchen. Oh Gott. Und Hummer. Eins, zwei, drei, vier. Handelsroute gleich anpassen, weil da brauchen wir mehr. Sicherheit braucht man da mehr. Kann das ganze Schiff liefern. Da fällt's dann auch mit an Arbeitskraft. Brauchen allerdings auch ein bisschen Leinengewänder. 212. Bringt aber nicht so viel. Wir bauen lieber noch mal ein bisschen nach. So. Es ist ziemlich traurig, allein zu arbeiten. Machen wir so, geht da noch ein Häuschen hin. So, wurscht, das an der Stelle so ist sie nur provisorisch. Muss man ja auch mal ganz ehrlich so sagen. Ziegenmilch passt. Hauptsache, wir kriegen wir da in Hunger. In Hummer. Hummer. Nicht Hunger, Hummer. Gangert das? Ich glaub, das gangert. Oh, ist egal. Hätt man nämlich Wattküchen genauso. Und kann man's umbringen. Ah, schau, ja, das passt da wieder. Dann gehst du her. Bekommen Sie eine Handelsroute von Tabarim nach Kap Trelawney. Und zwar da einmal ganz außen. Mit Wattküchen. Das erste. Mehr braucht man aktuell nicht. Glaub ich. Dann hammer nämlich die Wadküchen aa da. Ein wunderbarer Tag. Und ansonsten mit einem kleinen Schluck aus meinem Flachmann. Könne mer nix mehr gebrauchen. Brauchen mer noch e bissel was. Kommt dann mit die Wadküchen. Das dauert nämlich noch e bissel. Mir brauchen da dringend mehr Bewohner. Das bauen mer mal auf, tät ich sagen. Da rund wird noch so e kleine Arbeiter-Handwerkersiedlung werden. Dann kann mer eigentlich Schule und so weiter da lassen. Mit einem Marktplatz. Und e Wirtshaus hätten mer eh noch da. Und vielleicht dann noch was dahinter. Marktplatz hätten mer dahinter. Gehen vielleicht dann da her. Der Schule. Aber ja, egal, da gehen ja unsere Touris dran vorbei. Schau her, wie sich das ausgeht. Das ist ja super. Das ist bescheiden. Na gut, das geht dann wieder so einigermaßen. So. Es mangelt an Arbeitskraft. So, machen mer das so. Das ist sowieso bescheiden. So, dann funktioniert das da aa. Arbeiter und Handwerker, alle Wohnhäuser. Zusätzliche Einwohner, das da. Und das da. Und da kleiner Brunnen. Den Rest müssen wir uns dann anders regeln. Dann machen mer's komplett anders. Dann gehört's so. Passt. So, Versorgung müsst eigentlich mehr als gegeben sein. Einziges Wirtshaus technisch. Das kann ma halt wirklich do hi dua. So, dann müssen ma aber do e paar aufsteigen lassen. Die Kornkammern sind voll. Schwein gehabt, würd ich sagen. Genau. Das kann ma aa ausbauen. Ich glaub, mir haben noch e paar. Arbeiter und Handwerker, das wären mehr Arbeiter und Handwerker in dem Bereich. Ihr Schiff ist von der Überfahrt zurückgekehrt. Oh, Kaffee wird e Problem. Schiff. Was für Schiff? Ah. Neue Ziele? Wird do schon Flotten umgeschickt? Stillgestanden, Herr Admiral. I don't know. Anscheinend. Ah, ja, selber Flotte gemacht, du. Stimmt. Hi. Ja gut, die können gut stehen bleiben da. Kaffee. Es mangelt an Arbeitskraft. Können wir da nicht Kaffee anbauen? Oh, können wir. Wo ist dann das Problem? Schön, dass Sie sich Zeit für die Feinheiten. Braucht ma vielleicht noch Items für Kaffee? Wo ansonsten? Gewerkschaften, die wahren Universitäten. So, da müssen wir das da vielleicht ein bisschen schieben. So, geht da noch was? Ich glaub nicht. Ist aber eh egal. Weil ma die Items sowieso erst kaufen muss. Kaufen wir uns mal die ganzen Items. Und wie schaut's forschungstechnisch aus? Das läuft. Kann ma noch ein wenig Forschungsgebiete und so machen. Talente oder Fortschritt? In welche Technologie wollen wir investieren? Beziehungsweise kann ma da weitermachen. Oh, oh, oh. Uhuhu. Ohne Perlen. Der Henry Stahl. Man sollte immer über seine Verhältnisse leben. Wie sollte man Das ist wie in Deutschland, das kann gleich wieder weitergehen. Man könnte meinen, du wärst gar kein Royalist. Halt aus. Sie sind in Ordnung. Oh, ich hab kein Öl mehr. Ach du Kacke. Es mangelt an Arbeitskraft. Ja, die lohnen aber grad massenweise umeinander. Also normalerweise dürft das jetzt kein Problem sein. Der hat jetzt geschwind einen kleinen Schluckauf gehabt, aber ist gleich erledigt, oder? Er kommt ja schon wieder mit 416 Tonnen. Hä? Ah. Ja, das hat sogar noch 419. Aber was weiß ich. Extra vor mir ist dunkel geworden. Halt, nicht Itementwicklung. Forschungsgebiete. Oi, zweimal die gleichen. Elise und den Jörg. Da ist er, der Bruno Ironbright. Schwere Geschütze und so. Ich stell aber trotzdem schwere Geschütze auch anders her. Muss ich auch ganz ehrlich zugeben, weil ich find's ansonsten ein bissel fad. So. Das ist erledigt. Dann zurück. Mehr Druck im Kessel. Nein, Wald, wir brauchen mehr Kaffee. Kaffeerösterei bringt Schokolade. Oh, was gibt's jetzt da wieder für Items? Wahrscheinlich nimmer viel, wo ich mir holen kann. Ein Faires auf alle Fälle. Verarbeitet das Gebäude Bretter. Nehmen wir einfach mal mit, was soll der Geiz? Die da. Brauchen wir Jornaleros. Hi Gamer Girl. Schönen guten Abend. Nehmen wir sie mal mit, aber ob's gut ist, ich weiß es nicht. War eher gut, wenn wir's nicht voll versorgen, weil Jornaleros können wir definitiv voll versorgen. Ah, schwierig. Aber egal. Schau, nehmen wir noch einen Faires mit. Schau, geht's die. Weil das andere Item werden wir so schnell nicht kriegen. Beziehungsweise haben wir den überhaupt schon freigeschaltet? Hätten wir. Dauert aber auch wieder über die Ewigkeit. Hier los muss erst einmal bleiben. Aber wo sollen wir das hinbringen? Ja, das weiß ich ja nicht, wo du das hinbringen sollst, ne? Auf alle Fälle geht da noch Feuerwehr her. Nein! Das wollte ich nicht. Oh ja. Kisten unter Deck. Bissel wenig Arbeitskraft haben wir. Was ist jetzt, wenn ich die da einbau? Oh, nein. Einmal dieses. Einmal dieses. So, dann produzieren die schon mal relativ schnell. Und Verbrauch haben's von 64. Dann können wir da einfach noch ein bissel Kaffee bauen. Immer noch derselbe alte Bockmist. Es überrascht mich nicht, dass ein Gelehrter auf diese Idee gekommen ist. Die rauchen einfach ununterbrochen. Aber dass es so vorzüglich schmeckt. Okay. Sie haben an Einfluss gewonnen. Ja, da krieg ich jetzt langsam ein Problem. Platztechnisch. Kann die Felder nimmer füllen. Sie führen uns in eine strahlende Zukunft. Das geht schon fast nimmer. Was kann ich für dich tun? Schauen wir mal, was du für mich tun kannst. Es han halt echt nicht viel Felder, die wo die brauchen. Schau, das ist besser, ja. Ich kann nirgends hin damit. Den einen da werd ich noch hinbringen und dann ist aber Ende. Wie geht das noch? 96 Pfeil brauchen die. Das ist zwar jetzt nicht viel. Aber ist ja egal. Hauptsache, ich hab meine Hacienda perfekt gefüllt. Weil das hab ich jetzt. Brauch nur noch ein Lagerhaus. Das kann man ja da her noch pflanzen. War ja egal. Auf alle Fälle brauchen wir mehr als genug Stahl. Ah, heute keine Abhandlungen. Lassen wir sie bis morgen ruhen. Ja, freilich. Natürlich nicht. Ah, ich hasse es. Erfordert Elektrizität. Die werden wir so schnell nicht versorgen können. Sag ich jetzt einfach mal mit Vorsicht. Aber ist egal. Forschungspunkte kann man wieder ausballern. Nicht in der Itementwicklung. Das heißt eigentlich schon in der Itementwicklung. Kann man dann da entwickeln. Kann man da nie mehr voran. Aber das ist egal. Gerhard Fuchs, statt Messing verarbeitet das Gebäude Holz. Ist eigentlich über die Speicherstadt mittlerweile scheißegal. Oh, das ist fertig. Ihr Tod war nicht umsonst. So. Forschungspunkte san wick. Ausbau kimmen do nimmer, gell? Genau, dann passt des nämlich aa, des laaft jetzt do. Hammer noch e paar Schweinchen. Hammer fehlende Waren, san aber genau fünf, misst genau passen. Wir stecken hier viel Herzblut rein. Gut, scheitert wahrscheinlich do dran. Aber egal. Nemmen mer mol mit dei Schiff, des misst brutal schnell sei. Nach Mary Lou. Wie schaut's jetzt do aus? Kaffee und Kaugummi. Wieso Kaugummi? Kaugummi kriegen mer ja. Na, wo hammer's? Ja. 38, dann hammer do definitiv zu wenig. Zwei Stück. Hier kriegen mer aber nur 38. Also müssen mer do definitiv nachbessern. Des, glaub ich, is die Produktion. Do braucht mer Zucker, Kautschuk. Ich könnte dich zum Weinen bringen, wie ein kleines Kind. Kautschuk? Kautschuk, Kautschuk, Kautschuk. Kautschuk braucht mer noch. Des war do. Genau, Zucker und Kautschuk. Hammer e bissel Unterproduktion. E bissel Überproduktion. Aber des hilft net. Müssen mer noch Kaugummi dazu produzieren. Des is leider so. Braucht mer aa Zuckerraffinerie, oder? Und zwei Kautschuk und so weiter. Farbe oder so? Ah, die gibt er ja. Perfekt, dann braucht mer einmal dieses. Und dann müssen mer schauen, was noch übrig bleibt. Warum? Oh Mann. Das darf ja wohl nicht wahr sein. Des wächst des do net. Oh, Zuckerrohr. Hammer schon Traktoren? Hätten wir. Ja gut, dann kann die eigentlich laafen. Weil, warum soll jetzt der net laafen? Do war aa noch mehr Traktorscheune, do fehlt uns aber Stahl. Kann mer aber dann für Kautschuk aa probieren. Mir brauchen noch Kautschukproduktionen. War fürs Erste aa egal. Ehrlich gesagt. Ob mer do Platz gelangt, weil des, glaub ich, wird mer net gelangen. Wir müssen das Land erst vor. Schon komisch. Wir fällen Bäume, damit wir einen Ort errichten können, um neue zu pflanzen. Ihr Schiff ist von der Überfahrt zurückgekehrt. Jetzt gängen nur noch e paar Dinger ab. So. Zurückgekehrt. Passt. Kannst du wieder zurück nach Grand Falls. Eigentlich is zwei a. Weil dann befüllen mer enk wieder. Oh, ich hab schon e Schiff mit Stahl. Liefert mer noch e bissel was da obi. Sind unterwegs. Weil Stahl braucht mer da rund a immer. So, Traktorenscheune. Treibstoff. Produzieren mer zwei, was mer brauchen. Okay, das da is jetzt irgendwie net so toll. Hola! Wir bitten lediglich um etwas Schutz. Die Gewerkschaft hat genau das vorhergesagt. Eine große Welle naht. Lass sie dich zu deinen Träumen tragen. Oh. Du musst dich dieser Sache mit Haut und Haar verschreiben. Wo is denn das? Da? Okeli dokeli. Gut, is forts nur da umenanner. Laufen Koordinaten an. Dann zerstört's mir so mit die Schiff da. So, Schiff is angekommen. Gehn mer ausladen. Kisten unter Deck. Mer nämlich dann e Traktorscheunen. Wenn's wäre. Dann hammer noch Maisplantagen. Und Düngerfabrik brauchen mer da aktuell grad net mehr. Wie schaut's denn jetzt aus, kaffeetechnisch? Hammer fast genug, is aber der Traktor noch net im Betrieb. Okay, da hammer noch e paar auf Lager. Natürlich, kommen Sie zu uns. So, das kann sich nur noch um Stunden handeln. Das reicht nämlich für das ganze Gebiet. So, geht's einmal vorsichtig. Wir müssen nur da rein dann anlohnen, dann gelangt das definitiv. Dann hammer da Kaffee. Produktion von 46 und da hammer genug. Problem kann halt jetzt sein, dass mer mir definitiv zu wenig transportieren, wobei mer mir da sowieso schon zwei Schiffe drauf haben und die net voll ausgelastet sind. Also. Is es egal. Transportieren mer nochmal. War egal, noch Mary Lou. Kisten unter Deck. Ja, dann hammer e bissel Baumaterial dort unten. Ich hätt jetzt das Item mitnehmen könnt, aber das is egal. Blättert mer nochmal e bissel was in in die Forschung. Ihr Schiff ist von der Überfahrt zurückgekehrt. Oh. Wunderpflug. Braucht ma definitiv noch. Des lossen ma uns do, des braucht ma do. Nemmen ma mal wieder so was mit. Ein rostiger Nagel im Auge meiner Feinde. Ah, sie schließen sich der gerechten Sache an. So. Kran anhalten! Schauen ma doch mal, was des bringt, ha? Schönen Tag auch. Wobei die sowieso sehr gut ausgelastet sind. Kein Platz mehr frei. Kein Platz mehr frei. Und eigentlich das Maximum, wenn ich ehrlich bin. Wo hammer's? Do hammer's. Maximum is, jetzt wart, wenn ich's noch finden darf. Maximum Gebäude. Oh, is einmal komplett um? Kann ich mir fast nicht vorstellen. Ist unter Deck. Eigentlich müsst's zwar genauso sein. Da ma do Konfitüre auch noch herstellen können. Schiff steht bereit. Aber is fürs Erste egal. Brauchen ma nämlich nicht. Wie ein König in seiner Burg. So, do müsst ma eigentlich versorgungstechnisch alles haben. Flotte bereit. Brauch eigentlich noch ein paar Schiffe. Ich hätt schon spekuliert, ob ma nicht einmal wieder sicher nicht machen. War nämlich auch mal so eine Geschichte. Oder kosten halt voll Einfluss. Gucken ma mal. Jeweils vier. Ich verlange von meinen Leuten nicht mehr als von mir selbst. Tag und Nacht. Und ein bissel mehr Schaden. Find ich gut. Ja, nur ein Problem. Weil eigentlich Kein guter Anführer missachtet den Willen seines Volkes. Brauchen die ein paar Museums-Items und so. Die meine Attraktivität erhöhen. Für alle Rathäuser, ich hab wieder die Rathäuser angeschlossen an die Straße. Das ist mein nächstes Problem, da hab ich eins. Ihr Schiff ist von der Überfahrt zurückgekehrt. Bringt mir grad auch nix. Es ist nur das eine da aktuell. Die kann ich schon. Für Attraktivität. Das werd ich auch nutzen, definitiv. Aber ich muss mir erst einmal da hier arbeiten. Ich bin ganz betört von den vielen Sehenswürdigkeiten und all. Hab ich auch wieder keinen Nutzen davon. Schlimm ist das, wo krieg ich denn Museumssets? Ja, aus Expeditionen. Archäologische Expedition und botanische Expedition, irgendwie so was. Würd mir net anners ausbleiben. Ich möcht's zwar eigentlich grad im Moment net mache, weil einfach langweilig find. Aber was soll's? Das Leben ist kein Wunschkonzert. So, das hätt ich jetzt mal so gesagt. Da können noch ein paar Ingenieure mehr aufsteigen. Hat ja erstmals Wurst. Wurst? Wurst war das erstmals. Oh, das ist schon langsam kein Kaufhaus nimmer. Über einige unserer Einrichtungsgegenstände mögen die Menschen geteilt. Einrichtungshaus, Entschuldigung. Ja, das geht sich aber aus. Das kann gut sein. Auf alle Fälle müssen die wieder versorgt werden mit Kaugummi und so weiter. Eine Explosion erschüttert eine ihrer Fabriken. Oh, nein. Kohle, Schmole. Ihr Schiff ist von der Überfahrt zurückgekehrt. Oh. Neue Befehle? Apropos, ich glaub, das greift ma mir jetzt einmal an. Ich brauch nämlich e Insel, die wo nur Baumaterial verfahrt. Am besten war da noch irgendeine Insel, die wo en Haufen Minen hat. Vier Stück. Geht auch nur fünf. Vier, vier, drei. Drei. Fünf. Da hat ma fünf Minen. Das passt. Schiff vom Stapel gelaufen. Dann kann ma da eigentlich Schiff vom Stapel gelaufen. Ding einkaufen. Gut, gange zwar auf der Insel genauso. Machen Sie was, bevor es zu spät ist. Unsere Geduld ist langsam am Ende. Ja, die kriegst du. Flugblätter fluten deine. Irgendwas Neues. Darauf hätte ich jetzt nicht gewettet. Brauch halt Arbeitskraft. Arbeitskraft wird da definitiv ein Problem werden. Weil ich da allein schon 500 brauch, dann brauch ich aber noch Strom. Eigentlich war die Insel doch geschickt. Das Leben hier ist eher statisch. Das war halt so eine Insel. Da haben wir nur drei Minen. Da hat man vier Minen. Das wird schwierig. Auf alle Fälle haben wir 80.000 Einwohner. Und das ist nicht grad wenig. Apropos Aufgabe. Oh, wow, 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 wow. Kran anhalten! Das wird eh knapp. Kriegsschiff meldet sich zum Dienst. Ihr Schiff ist von der Überfahrt zurückgekehrt. So viele Wunder auf der Welt. Laternengänger noch. Hast du deinen Beitrag geleistet? Das zufriedene Lächeln am Ende wiegt alle Unannehmlichkeiten auf, nicht wahr? So. Muss aber jetzt gelangen. So, da hinten is aber jetzt dann Schluss. Definitiv. Also mehr gibt's jetzt da nimmer an Häuser. Da kannt ich noch ein bissel erweitern, kannt ich aber auch in die andere Richtung gehen. Funken Menschlichkeit. Verbunden haben wir das Ganze nicht. Kann man mit denen auch in die andere Richtung gehen. Je nachdem, da müssen wir dann nochmal gucken. Da kann man noch ein bissel erweitern. Aber das ergibt sich dann auch von allein. Ich hätte nichts gegen ein paar helfende Hände. Schon sehr fein. An der Tür steht frischer Tee, wenn du möchtest. Arbeit hat ihren Wert. Ruhe. Ah, endlich können wir weitermachen. Das hilft nicht, ich muss ein bissel eindrosseln, weil sonst fünf. Wir haben jetzt sechs. Das waren vier für die andere Welt. Ich glaub, das klangt für den Anfang. Schiff vom Stapel gelaufen. Schiff vom Stapel gelaufen. Ich verstehe aber gar nicht, wo da Ich muss zugeben, es ist ein Aufstieg. Mein Gott, was ist mit der gesamten Versorgung los, ha? In welche Technologie wollen wir investieren? Ein Investor ist kaum besser als ein gemeiner Dieb. Er bereichert sich auf Kosten der anderen. So is. Warum haben wir jetzt Schokolade und Ding zu wenig? Schokolade, Zigarren. Schokolade produzieren wir mehr als genug. Zigarren zu wenig. Warum ist dann Schokolade ein Problem? Wegen dem Schiff. Das war klar. Nochmal a neie Route. Ach ja? Und das soll ich Ihnen glauben? Da hat sich aber jemand nach vorn gekämpft. Nee, neie Welt. Neie Welt Kap. Hammer jetzt nochmal was zusätzlich gekriegt? Wahrscheinlich eher net, oder? Schau. Kaugummi, hab ich die irgendwo im Verkauf? Oh ja. Ja, dabei die Sachen, wenn man's vergisst. 50. Mehr möcht ich gar net ausgeben. Man ist kein Trunkenbold, wenn man doch ein Gentleman ist. Ein Gentleman, genau. Okay, aber das wird auch knapp. Maßanzüge vielleicht, hä? Ah, nee. Auch nicht. Ach so, guck mal, was ist denn überhaupt was wert? Außer schwere Waffen, die wo ich noch nicht herstell. Kann ich da Unmengen, aber hin und her handeln. Hammer einfach 1000 Wurscht. Und da 100. Klang die leicht. Rindfleisch braucht man sowieso. Puh. So, jetzt ist Kaugummi noch unser Problem. Beziehungsweise Zigarren han ja trotzdem unser Problem. Willst du uns zuschauen? Das Zigarrenproblem ist ja nicht gelöst. Es ist ja nur verschoben. Das momentan gelangt, aber bald nimmer. Bald bleibt ihnen nichts mehr. Auch kein Anteil von mir gekauft. Sehen Sie sich nur an. Stolz zu Recht. Vier Tabak, zwei Holzfurnier. Das haben wir schon immer angestrebt. So, dann bauen wir da einfach ein bissel Schiff vom Stapel gelaufen. Zigarren auf. Schiff vom Stapel gelaufen. Jetzt würd ich schon sagen, warum soll denn das nicht gehen? Eine Explosion erschüttert eine Ihrer Fabriken. Ein Feuer ist ausgebrochen. Ah, hier immer nur Feuer. Chemiefabrik. Warum denn auch nicht? Schlimm. Wenn noch gelöscht wurd, war die ja direkt zufrieden. Die Flammen wurden gelöscht. Siehste, guck. Aber wohin damit? Das Lager ist voll, Jefe. So, do hammer dort noch ene hie. Perfekt. Kann ma ja den ein oder anderen Holzfäller do noch baue. So. Dann hammer do Holz. Eigentlich brauch ich mehr. Eigentlich brauch ich auch Arbeitskraft. Hab ich überhaupt noch Items dafür? Ich glaube, die Zigarrendreher gehören zu den beneidenswertesten aller Arbeiter. Gut. Zumindest hammer das einmal ein bissel gelöst. Es ist zwar noch nicht die Überproduktion, vor allem braucht ma da auch noch ein bissel was. Schiff vom Stapel gelaufen. Es ist eigentlich noch Unterproduktion. Problem san halt wirklich die da. Schottholz verarbeitet das Gebäude Bretter. So, einmal Bretterproduktion. Das läuft. Ja, das passt schon dabei. Das wird ja sowieso alles nochmal komplett nei gemacht. Also von dem kann man eigentlich ausgehen, dass es noch einmal komplett nei aufgebaut wird, wenn's wirklich drauf ankommt, hart auf hart. Dann wird das nei gemacht, egal was komme. Da investieren wir da noch mal ein bissel. Oh, Atlantis. Brauche eigentlich eine Forschungsbeschleunigung, um ehrlich zu sein. Aber das ist halt auch nicht so einfach zum Kriegen. Speichern wir mal kurz. Vor Abriss Produktion. Ah, sag einmal. Produktionsinsel. So, jetzt haben wir Platz da auf der Insel. Jetzt kann man sich breiten. Anstrengend. So, da hab ich noch die, da hab ich noch die. Oh, eine Inspektion. Ganz schön knifflig im Moment. Ein Ort, an dem die Gedanken frei sind und Ideen aufblühen. So, da brauch ich jetzt ein bissel Fleisch. Das ist aber egal. Wie viel Fleischkonserven stellen die dann her? Sieben. Was genau? Hat sich wieder erledigt. Schaut's denn schweinetechnisch aus? Gut. Vielleicht noch ein bisschen mehr produzieren. Rindfleisch braucht man nicht mehr so viel. Paprika eigentlich gar nicht mehr. Weil ich sag, das hat sich da alles erledigt. So, nochmal. Bäumchen rein. Hauptsache, es schaut schön aus. Halten Sie sich besser. Mir fehlt noch einiges an Material. Wie geht's? Ah, mei voll Zwäng. So. Lagerhaus und alles gebaut. Also eigentlich sollten die dann Schweine kriegen. Sozusagen Schwein gehabt. Brauchen wir unbedingt einmal Items für die ganzen Schweineställe. Beziehungsweise irgendwo eine Schweineinsel. Wär noch besser. So, was fehlt da? Ethanol und Farben und Lacke ist ja klar, weil wir gar Ethanol nicht haben. Warum fehlt da Ethanol? Weil Ethanol ist da. Handelsroute 80 von 100. Was war? Ich glaub, ich weiß, wieso. Nein, ich weiß nicht. Hab ich da irgendwo ein Item mit Zusatz? Mit Ethanol. Na, hab ich nirgends. Na, dann muss passen. Monitor im Dienst. Gut. Dann leg ich trotzdem einmal ein kurzes Päuschen ein. Und wir sehen uns dann gleich wieder. Die Waffenruhe wurde beendet. Sie haben an Einfluss gewonnen. So, Tulärchen. Ich seh schon wieder auf Anhieb e Ruine. Kann ma ja mal durchschauen. Ah, das blockiert natürlich alles. Das war ein wenig schlecht, aber das ist wurscht. So, Bretter haben wir eigentlich genug. Ja, ist egal. Sollten sie herstellen. So, Fleischkonserven müssen normalerweise jetzt wieder mehr werden. Die Geschichte, die hinter der Ingenieurskunst dieser hohen Gebäude steht. Kaffee. Haben wir da jetzt schon e größere Lieferung gekriegt? Kaffee, weil wenn ja, brauchen wir noch ein Schiffchen. Die letzten Male 300. Also wir müssen noch ein Schiff hinzufügen. Sonst reicht das Ganze nicht. Gut, Palast. Können wir wieder ein bisschen erweitern. Bringt wieder minimal Attraktivität. Brauchen ma noch so 600. Ja, das is eh noch. Ich nehme an, der Mangel an Speis und Trank ist so gewollt? Jein, eigentlich net. Skyline Tower. Ja, mir brauchen einfach noch a bissel, dass das jetzt aufsteigt. Das nenne ich einen Höhenrausch. Zigarren brauchen auch noch a bissel. Erwarten neue Horizonte. Dass das alles geliefert wird. Wie schaut's mit dem Item aus? Item is gleich fertig. Dann kann ma ja eigentlich a bissel wieder was forschen. Was so Sachen, vielleicht so normale Sachen. Vielleicht Kultursachen. Das is schwierig. Aber eigentlich müsst ma. Dauert a Stund. Waren 20 Minuten. Ich glaub, ich tu dabei da a bissel weiter. Forschen ma da mal a bissel wieder. Und gehn ma noch a bissel in Forschungsgebiete. Vielleicht schaffen ma ja das da noch. Einmal geht's noch. 10.000. Also Ingenieure haben ma auch a bissel. Unser Traum lebt weiter. Mehr mittlerweile. Kaffee is halt aktuell wirklich a Problem. Frachtschiff steht bereit. Hi. So, die da schiffen ma jetzt einmal dort an. Zu dem Flotte segelt in Formation. Wrack. So, das läuft. Da fehlt jetzt Leinenstoffe. Das passt aber erstmals. Lederstiefel haben ma dann auch. Genau, und der liefert jetzt bereits. Mir können gar net so viel ablohnen. Das is vielleicht unser Problem. Vielleicht brauch ich wirklich a bissel Baumaterial. Neue Befehle? Eins, zwei, eins, zwei, drei, eins, zwei, drei. Liefert ma einfach da noch a bissel. Kaffee müsst aber eigentlich wieder zurückkommen, genauso wie Zigarren. Taschenuhren und Schmuck. Ich muss Sie bitten, nichts anzufassen, das Sie nicht auch kaufen möchten. Schmuck und Glühbirnen. Zigarren warten da, Quarz, Lehm. Farben, Lacke. Mir hätten alles da. Dann kann ma das da wirklich machen. Schmuck und Glühbirnen, Zigarren. Minus 25. Das Stöbern ist doch das Schönste. Die Art und Weiß auch net. Auf alle Fälle brauchen ma wieder Reichweite. Oh, naja, man kann nicht alles haben. Die Frage is, bauen ma unsere Stadt größer oder bauen ma unsere neue Stadt auf? Kann ma nämlich da runter mit dem Aufbau beginnen. Weil mir kann ma ja da Investorenbau. Weil da hab ich ja gesagt, möcht ich Arbeitskraft plus zusätzlichen Sockel. Hätt ich jetzt gesagt. Kisten unter Deck. Dann bauen ma da noch a paar Warendepots. Beziehungsweise eigentlich war da auf dem Ding Speicherstadt net schlecht. So, das bringt 100. Haben wir da einen Vertrag. Machen wir mit Schweinen. Haben wir neue Sachen freigeschaltet. Schokolade. Glühbirnen haben wir da jetzt. Telefone kann man dann auch tauschen. Ist aber momentan eher ein bissel schwierig. 550 Lager. Das passt fürs Erste. Wie gesagt, der rundet dann mit Zusatzsockel. Ich hab natürlich das Rathaus-Layout noch nicht angepasst. Weil halt das Ganze relativ schwierig zu gestalten ist. Im Rathaus und so weiter. Das müsste nämlich da irgendwo her. Schwierig. Ich glaub, ich werd das Ganze dann nochmal ein bissel upgraden, beziehungsweise umplanen, umbauen. Irgendwie so. Obwohl es zwar eigentlich so ganz gut passen tät. Von der ganzen Versorgung her. Also eigentlich müsste das genau passen. Also kann man eigentlich sogar schon anfangen. Aber ich glaub, das wird den ganzen Rahmen da ein wenig sprengen. Zigarren, die haben die natürlich nicht. Da schalte ich da mal aus. Dann haben wir sowieso schon wieder weniger Arbeitskraft. Gerade rechtzeitig für die Hors d'oeuvre. Holen Sie sich Hors d'oeuvre. Bringt 10 zusätzliche Einwohner, wie immer. Ist aber hauptsächlich für Gelehrte. Aktuell brauchen wir das. Eine alleinreisende Frau erregt zwar Aufsehen, aber kein Ratschlag meiner Schwester kann. Da die Umsetzung. Kannst natürlich ein bissel größer machen. So auf 4000 Arbeitskraft. Dann steigt nämlich unsere Einwohner um 10 %. Das sind wahrscheinlich nochmal 4000, 5000. Wir haben aber die Stufe sowieso schon geknackt, also das ist nicht das Problem. Wie gesagt, wir brauchen Zigarren. Der hat grad nur dabei. Also normalerweise müsste jetzt das auf die gehen. Dann müsste das auch wieder passen. Normalerweise. Ich produziere zwar noch nicht genug. Fleißig wie immer. Muss ich zwar auch ganz ehrlich gestehen. Ich hab zwar Tabak normalerweise mehr als genug. Eigentlich hab ich Bretter auch mehr als genug. Also warum sollte man nicht noch eine bauen? Beziehungsweise eigentlich kann man sogar zwei bauen. Da kann ich halt jetzt nicht anschließen, ne? So, dann haben wir definitiv genug Zigarren. Nur brauchen wir mehr Arbeitskraft. So, dazu brauche ich Items. In die Takelage! Schicken wir das Schiff da auf. Flotte legt ab. Dann kriegen wir da noch unsere Items hoffentlich. Womit kann ich dienen? Stillgestanden, Herr Admiral. Gut. Dann stehn wir mi da grad mal ein bissel auf den Schlauch. Okay, machen wir auf 4000, beziehungsweise auf 4,5. Dauert's nimmer gar so lang. Und da ist's gleich dann so weit, dass wir aufsteigen können wieder. Vielleicht können wir dann da einen Schritt weiter. War ja prinzipiell auch nicht schlecht, wenn wir da mal ein bissel weiterkommen. Wir haben nämlich sehr viele Stufe 3 Wolkenkratzer. Und ich hätt gern noch ein paar Stufe 4 dazu. Kunsthandwerker? Ich kann diese Drei brauch ich dann noch. Für Billardtische. Billardtische sind mit Zelluloid. Das ist die erste Produktion damit. Violinen kann ich sowieso noch nicht herstellen. Vor allem das Schlimme ist das, ich brauch da dann Alpaka-Wolle beziehungsweise Filz. Und Zelluloid. Wissen Sie, warum meine Investitionen so profitabel sind? Ich habe zwei einfache Regeln. Ist aber wurscht, weil Billardtische braucht man nicht so viel. Regel 1: Verliere niemals Geld. Regel 2: Befolge immer. Zwei Stufe 4. Wanner. Kaufhaus nochmal. Na, jetzt geht Schokolade wieder aus. Oh Gott, das kann so nicht geben, ha. Jetzt brauchen die nur noch oan. Wo denn? Nix is. Schlimm is, die braucht dann wahrscheinlich noch mehr Kirschholz. Nur mal so nebenbei. So, Entwicklung ist abgeschlossen. Mehr Druck im Kessel. Das heißt, mir kann man noch mehr Kaffee herstellen. Okay, Flotte hat das Ziel erreicht. Eisenhütten und Schmieden. Na, irgendwie was? Na. Dann nehmen wir noch Baumaterial mit. So tät ich sagen. Mary Lou. Dann gehen wir Richtung die 1. Kran anhalten! Und kaufen wir mal sauber ein. Schau her. 224 und 190. Einkommen und weniger Zufriedenheit ist blöd. Zufriedenheit möchte man eigentlich halten. 244, 224. Schauen wir mal, Geld haben wir eigentlich grad im Moment genug. Ich hoffe, wir verdorben jetzt nicht alles. dass mer das Schiff vollbringen, aber ich hätt gern einmal in der alten Welt, in der neuen Welt. Maximale Arbeitskraft beziehungsweise mehr Arbeitskraft zur Verfügung. Passt. Langsam wird's halt wieder teuer, weil halt der schon so viel im Angebot hat, dass ich meine Sachen, die wo ich brauch, gar nimmer so richtig krieg. So, jetzt lass es dann gut sein. Kostet nämlich schon a scheene Stang Geld. Ich hätt vielleicht gern noch eins gehabt. 224, schau her. Passt. Nehmen wir das da auch noch mit. Baumschulen. Was kann man noch mitnehmen? Ist wurscht. Wir wollen alle einen Anteil haben. Was ist falsch daran? Das geht grad mal gar nicht. Ich versteh's nicht, warum dass du die Insel jetzt da von mir möchtest. Schön ist es, dass der wirklich nur noch eine Insel hat. In der neuen Welt. Und die ist vollflächig bebaut. Also mehr geht bei ihm von der neuen Welt her nicht. Das heißt, da die einen zerstören in der neuen Welt und dort irgendeine Insel freigeben, wird's der Moment vorbei. Das Schlimme ist das, militärisch kann ich mit der KI nicht mithalten. Das geht nicht. Frachtschiff steht bereit. Und das nächste Schlimme ist jetzt das, wenn ich jetzt da vorbeisegelt. Kein Problem. Wendemanöver! Eigentlich muss ich da hinsegeln. Muss meine vier Schiffchen da. Flotte geht auf Pass. Wieder zurückschicken. Laufen Koordinaten an. Dass ich da keine Probleme nicht krieg. Ja, die knacken wir nicht. Leider. Tut mir die Insel da weh? Möglich. Wart mal noch geschwind. Dann schickt man noch weh. Noch Mary Lou. Passt. Segelt's genau richtig, das ist gleich fertig. Dann können wir noch ein bisschen in Forschung investieren. In welche Technologie wollen wir investieren? Hauptsache, ich krieg jetzt noch die Grünen. Ah, der wichtig. Widmen wir uns der Kultur. Oh, Orang-Utan. Der braucht man gar nicht stark kommen, der Moment. Ausgezeichnetes Ambiente zum Lernen. Moment, wirklich schon fast alles erfüllt. So, das, jetzt ballern's wieder. Stillgestanden, Herr Admiral. Warum schießt sie's net mehr? Formation einnehmen. Ihr Schiff ist von der Überfahrt zurückgekehrt. Ich hatte recht, dir zu vertrauen. Kisten unter Deck. Ach so, der. Okay. Der bringt nochmal Produktivität und Attraktivität. Is gut, weil jetzt san mer bei 11. Und Kaffeebohnen reichen locker. Kann ma eigentlich sogar noch eins hinzufügen, aber ich glaub, mir stellen mittlerweile so viel Kaffee her. 55 Tonnen, das is ja Wahnsinn. So. Was tust du eigentlich da herein? So, Diplomatie. Sollt ma bei dir vielleicht ein bissel schleimen? Sie sind ein sehr vernünftiger Mensch. Warum kann ich mit dir keine Allianz nicht ersuchen? Ich lehne nur ab, weil ich es gut mit dir meine. Was in Gottes Namen? Also militärisch san mer ganz gleich auf und wirtschaftlich eigentlich auch. Obwohl das fast gar net sein kann. Militärisch ist der Hugo natürlich überlegen, also überlegen. Weil er die einfach mehr Festigungen hat. Und ein paar so Flotten mit Handelsrouten, die wo net kaputt gehen dürfen, die wo aber so kaputt san. Wenn ich mit meine Flotten kommen würde. Weil die sind nur vereinzelt, die wo so wirklich brutal abgesichert sind. Und das andere ist net viel. Zumindest da und da ist auch net so. Freilich hat er da einen Haufen Schiffe um, aber ist jetzt net so, dass er Übermacht hätt. Also ich kann mir den an. Sagen mer's so. Ich hätt jetzt da keine Angst net. Im Gegenteil. Den guten George fürcht ich ja gar net. Sagen mer's, wie's ist. Schaut's net so aus, habt's jetzt, wie's so ist. Ehre, wem Ehre. Billardtische. Das heißt, wir müssen Kirschholz umbringen. Beziehungsweise wir müssen das umbringen. Zelluloid und Alpaka. Das kriegen wir aber hin. Aber wenn ich sag, wir haben da eine Route. Beziehungsweise haben wir da nicht noch eine? Mit Zelluloid. Und Filz. Ihr Schiff ist Und wir brauchen nochmal Zelluloid und Filz für Babywaren. Also passt das. Dann stellen wir da nämlich Zelluloid und Filz her. Ethanol haben wir da. Zwar nicht viel, aber ein bissel was. Wir brauchen mal zwei für zwei da davon. Mit zwei da davon können wir zwei Billardtische mit Strom versorgen. Das heißt, wir könnten eigentlich eins bauen. Eins, das braucht eine Dingfabrik. Eine Ethanolfabrik. Ich hoff, der Mais gelangt. Mais gelangt locker. Mais und Holz. Aber Holz müssen wir dann noch eins herstellen. Und das brauchen wir ja sowieso. Kampfer haben wir schon. Und da stellen mer noch e Baumwollplantage hin. Kimmer net, müssen mer anders machen. Baumwolle haben mer aber da leider net. Das ist jetzt natürlich etwas bescheiden. Hier ist kein Platz mehr. Ich hätt da gern Baumwolle gehabt. Aber die gibt's halt da net. Weil Baumwolle brauch ich für Zelluloid. Muss ich Baumwolle obbringen. Aber is halt auch Wahnsinn, wenn ich da jetzt e normal Schiff hernemm. Das bis sei Baumwolle. Ich sag's dir, mit gepuderten Händen kannst du nicht anständig arbeiten. Sag ja, mit gepuderten Händen. Frachtschiff steht bereit. Oh, mein Schiffchen ist da. Schau her. Baumwolle selber haben mer auch noch en leichten Überschuss. Das heißt, mir kann wirklich so e kleines Schiffchen nehmen. Mir haben ja da en Clipper. Holen mer von da Ethanol. Zweimal Ethanol. Baumwollstoff. Pilz kann man eigentlich auch von da nehmen. Aber is egal. Neue Welt. Dann haben mer nämlich da herunter genug Ethanol für das Ganze und Baumwolle auch. Dann haben mer da unser Zelluloid. Kann man eigentlich noch eins dazu herstellen. Weil mir haben ja genug. Kannst sogar da noch die herstellen. Dass da gewiss nix passieren kann. Dann produzieren die, wenn die Baumwollstoff haben. Dann wird Zelluloid umgebracht. Dann brauch allerdings ich. Setz dich lieber in den Schatten. Noch zusätzliche Fabrik. Ich trinke meinen Kaffee später. Mist. Mist, Mist. Mist, haben mer e bissel zu wenig. Es mangelt an Arbeitskraft. So, das klang leicht. Oh Gott. Mit etwas mehr Liebe. Kaffeetortillas, ja. Brauchen eigentlich nur irgendwo Baumwollding. Feuerwehr war da drüben geschickt. Und dann kann man das da alles mit Feldern auffüllen. Passt, dann haben wir noch mal zusätzliche Baumwolle. Arbeitskraft wird halt langsam da ein Problem. Weil die schon 250 brauchen. ich dann nochmal 125. Mir müssen ma eigentlich noch e paar Materialien von Mary Lou owatransportieren. So versorgungstechnisch. Jornalero. Beziehungsweise Obrero-Bedürfnisse. Denn mir haben Rum, Kaffee, Zigarren, Melonen, Ponchos, Eis, Atole haben wir zu wenig. Und Tortillas auch. Is wurscht. Neue Welt. Rum. Ponchos? Net unbedingt, oder? Chili-Soße. Chili-Soße stellen wir selber her, aber is wurscht. Tortilla. Kaffee. Melonen. Atole. Kannt ich dann statt Chili-Soße noch was anderes machen, weil die stellen mir ja grad selber her. Zigarren oder Schokolade. Ich weiß halt net, ob's die brauchen. Es mangelt an Arbeitskraft. Chili-Soße passt auf dem kompletten Ding. Wenn ich das da herunter auch los. Ich kann oben noch ein paar Tortillas und Atole herstellen. Das war eher so ein Brauereigebäude. Einmal Atole. Ich hab doch schon alle Volkslieder gespielt. Mais und Zuckerrohr, das haben wir bestimmt alles. Mais haben wir, Zuckerrohr haben wir, da kann man sogar noch mehr herstellen. Passt. Dann Tortillas. Müssen wir wahrscheinlich auch alles mehr als genug haben. Tortillas stell ich da her, oder? Oder meine Tortilla-Fabrik. Da steht's. Je mehr, desto besser. Braucht noch Rindfleisch und Mais. Rindfleisch is ein Problem, Mais net. Stellen wir noch ein bissel Rindfleisch her. Jemand sagte mir, die Königin spräch in den höchsten Tönen von dir. Und is jetzt dieses Problem? Aber wohin damit? Na schau her. Wie viel Mistproduktion haben wir denn überhaupt noch? Das kann eigentlich weg. Ich brauch halt ein bissel noch für Brauereien. Brauereien hab ich beides. Mit Ethanol und so weiter und so fort. Schauen wir mal mit dem Mist. Das kann weg. Hä? Ah, da herunter hat's. Okeli dokeli. Dann schaut's mit Mist einigermaßen in Ordnung aus. Der produziert Mist, der, der, der. Muss halt nur aufschauen, dass Rindfleisch net zu viel wird. Aber das wird sowieso net. Wobei, wenn der jetzt dann Mais hat, dann passt's. Dann haben wir das jetzt versorgt. Dann müssen wir da normalerweise demnächst, wenn das Schiff kommt. Was ja schon auf dem Sprung is. Is zum arbeitskrafttechnisch voll auf Tisch wissen. Hoffentlich. Und dann passt das auch. Dann brauchen wir da wirklich nur noch ein bissel Filzstoff. Das werden wir auch noch hinkriegen. Weil ich denk, Alpaka-Wolle haben wir mehr als genug. Das heißt, wir stellen jetzt eigentlich noch zwei Filzfabriken her. Und dann haben wir das erledigt. 2 zu 2. Dann können wir das umtransportieren und können wir da Billardtische herstellen. Auf der Insel. Muss ich aufschauen mit der Elektrizität. Die hat Elektrizität, die müsste dann normalerweise es kriegen. Weil wir haben ja die Route jetzt eingerichtet. Die müsste ja das lohnen. Zelluloid und Filz. Und Kirschbaum. Müsste eigentlich jetzt auch umgehen. Wo ist denn das drin? Da ist. Genau, Kirschholz passt auch. Da müssen wir noch Route einstellen in Kap, wo wir Versorgungsgüter liefern. So, Schreibmaschinen. Laden. Billardtische. Annehmen. Dann brauchen wir nur noch sozusagen Strom. Wir könnten zum Vorbild werden. Wie zufrieden die vor mir sind. Ich kann ja heut leider nichts mehr bieten. Aber die zeigen den noch ein. Bis auf 42. Also das werden eh noch mehr. Dann passt die Produktion eh. Dann tun wir vielleicht da noch eine Anlegestelle her. So. Und dann brauchen die Schiffe nicht einmal so weit fahren. Wir versenken nie ein Schiff, das wir auch besitzen könnten. Genau. Dann Arbeitskraft passt jetzt da. Zelluloid-Produktion läuft. Billardtische laufen. Ding passt noch nicht. Stromversorgung, da scheitert's aber an dene Sachen da. Weil ich da eigentlich Items brauch. So, jetzt hab ich noch mal ein bissel nachgelegt. Öl haben wir jetzt 126, das ist eh schon viel. Da upgraden wir noch. Kann jetzt sein, dass irgendwann die Lager nicht mehr ausreichen. 2700. 3300. 3500. 4300. Jetzt hammer 4500 Lager. Das muss jetzt dännerts gelangen, dass mer das Ganze da einigermaßen unterkriegen, oder? Kran anhalten! So, Zitrusfrüchte. Öltanker, der kommt sowieso fast voll zurück. Kisten unter Deck! So, Zitrusfrüchte. Öltanker. Neue Befehle? Tabak Marilou noch Tabarim. Der hat Zucker dabei. Zucker hat er halt net viel dabei. Also das muss man schon einmal so sagen. Frachtschiff steht bereit. Und der bringt nur Zitrusfrüchte um mich. Das heißt, da können mer auch noch was drauf da, wenn's war. Zum Beispiel, weiß ich net, ich seh grad net, was ich brauch. Kampfer, Kokosöl, Zimt. Kokosöl und Zimt kann man für Shampoo mal herstellen. Aber nein. Das werden mer heit gewiss nimmer da. Vielleicht am Wochenend, ich weiß net. Die Lager. Lass mer mal kicken. Vielleicht hab ich am Wochenend ein bissel mehr Luft. Gelehrte scheint leider noch net ankommen. Das war jetzt noch ein krönender Abschluss gewesen. Aber so schnell ist wahrscheinlich das Schiff gar net. Oh, das ist so schnell. Das müsste da eigentlich schon auf dem Weg sein. Es kann nimmer lang dauern. Kisten unter Deck. Nice! Zelluloid und Filz. Dann kriegen mer ja da noch heit unser Zeig hin. Ah, da schau her. Gott, Kautschuk hammer aufgefüllt, ja. Ich hab halt da eigentlich momentan gar nix. Ehrlich, also ich hab nix, was ich handeln kann. Das Gute ist, jetzt stellt der net zusätzlich Wurst her. Im Moment. Da schau her. Kran anhalten! So. Auf jeden Fall kommt da mein Zelluloid-Schiff. Das heißt, mir können es net erwarten. Schaut's forschungstechnisch aus? Läuft noch. Da hammer ja noch ein bissel was in. Ihr Tod war nicht umsonst. Talententwicklung. Ungehorsam ist eine feine Sache. So einer. Sie sind in Ordnung. Na, das ist net. Hammer mir schon wieder Häuser. Fünf Stück. Nehmen mer mit. Kann man natürlich da auch wieder ein bissel auftätowieren. Mehr Druck im Kessel. So, rum. So, der müsste jetzt eigentlich dann demnächst seine Items kriegen. Schlimm ist jetzt das, mir brauchen halt noch geschwind ein bissel Strom. Handarbeiten? Warum steht da Handarbeiten? Egal. Halt! Schau mal, das Schiff war grad da, oder ist grad da. Du bist jetzt Teil von etwas Bedeutsamem. Gleichgültigkeit ist das Karbunkel der Gesellschaft. Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Warum holst du deine Materialien net, wenn's da sind? Oh, die sind noch net da. Hä? an die Materialien hie? Kisten unter Deck. Mein Gott, bin i doof. Ah, da musst du hie. Kran anhalten! Ich hätt des jetzt gern noch. Sind unterwegs. Wie lang? Also Forschungspunkte fehlen 13.000. Über die Stund dauert's offiziell und wahrscheinlich dauert's so 15 Minuten. Jetzt darf ich oft wirklich aufhören, weil ich sollt oft noch duschen und dann möcht ich noch ein bissel auf Couch und so weiter und so fort. Aber ich möcht halt noch gerne Stufe 5 Hochhausbau. Mehr Druck im Kessel. Weil ich's kann. Is ja klar, wenn der das verkehrt umbringt, dann is das natürlich etwas scheiße. Jetzt beschleunigt man da mal so richtig. Übrigens sind meine Frames mittlerweile bei 30 angekommen. Also jetzt schon langsam wird's ein bissel kritisch. So, jetzt einfach mal mehr. Investoren schätzen zwar die Früchte. Ich bedauere all jene, so, die nie in den Genuss kommen, mich kennenzulernen. Kann man ganz schön viel zusammen. Es geht wieder aufwärts. Wahrscheinlich is jetzt oft Schokolade ein Problem oder was weiß ich. Neue Befehle? Das is so Framerate-technisch wirklich schon schwach. Zusätzlichen Einwohner machen's halt auch nicht gerade einfach. Aber egal. Ich hätt wirklich gern noch ein so ein Häuschen gehabt. Ich hätte gedacht, es wäre etwas aufregender hier. Ei. Na, Billardtische? Jetzt geht's in die richtige Richtung. Der bringt jetzt Billardtische. Ich hoff, dass wir genug produziert haben, und Schreibmaschinen is auch so ein Ding. Haben wir auch schon wieder zu wenig. Aber die produzieren noch, müsste eigentlich reichen. Jetzt, wenn ich noch Schreibmaschinen krieg. 7 zu 3. Ich hoff, das reicht überhaupt, weil ich weiß ja natürlich auch nicht, ob Schreibmaschinen noch reichen. Oh, locker. Billardtische genauso. Also normalerweise, wenn der die jetzt bringt. Frachtschiff steht bereit. Gott. Müsste eigentlich jetzt dort so weit sein, dass wir ein Stufe 5 Hochhaus kriegen. Ich lass auch gleich mehr aufsteigen. Ich tu da gar nicht lang umeinander. Sagen wir's so, ich lass aufsteigen, wo's grad geht. Dann hammer glei emol en saubern Schwung Stufe 5. Haben Sie auch Ihren Anteil an langweiligen Leuten getroffen? Da braucht ma eins dazu und da braucht ma 10. Violinen stellt ma aber aus Farben und Lacke, Kirschholz und Stahl her. Das is überhaupt kein Problem. Der Bulle wird zurückschlagen. Das kriegen ma hin. Ich hoff nur, dass die Versorgung noch ausreicht, bis das so weit is. Wer sich einmal an das Beste im Leben gewöhnt hat, befindet alles Weitere Na komm. für gewöhnlich. Es dauert schon über die Ewigkeit. Ich möcht nur noch oan. 99 und 100, komm. Gib. Drei Stufe 5. Drogerie und Spielwaren. Ich tät halt gern noch ein bissel ausbauen. Aber dazu fehlen uns grad im Moment Materialien. Aber is egal, is ein krönender Abschluss. Wenn wir ehrlich sind. Die erste Stufe 5er. Auf Maximum. Und damit speichert ma halt, weil ich sollt jetzt noch duschen gehen. Das is wichtiger. Und da möcht ich noch ein bissel auf Couch, von dem her wird eh schon wieder stressig. Aber das macht nix. Das kriegen wir hin. Gut. Okeli dokeli. Dann bedank ich mich auf alle Fälle bei euch fürs Zuschauen. Ich hoff, es hat euch wieder mal gefallen. Vielleicht hab ich am Wochenend Zeit, ich glaub's eher nicht, weil wir doch viel vorproduzieren müssen für meinen Umzug dann. Und Videos schneiden muss und so weiter und so fort. Aber vielleicht hab ich Zeit, aber ich muss halt eigentlich Horizon auch mal weiterspielen. Und Landi möcht ich auch mal wieder mit Mandy spielen. So privat, ohne enk. Wir werden es sehen. Auf alle Fälle wünsch ich euch noch einen wunderschönen Donnerstagabend. Wenn wir uns nimmer sehen bis nächsten Dienstag oder Donnerstag, wünsch ich euch ein wunderschönes Wochenende und wir sehen uns dann hoffentlich zu einem anderen Video, Stream oder wo's auch immer. Wir sehen uns. Danke fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski.